von einer tragischen Geschichte bis hin zur Popkultur. Begleite uns, während wir mehr über Edward Mordrake, den Mann mit zwei Gesichtern, aufdecken. Nummer 8. Herkunft. Seit dem Jahr 2007 wandern Bilder über den Brite aus dem 19. Jahrhundert namens Edward Mordrake im Netz herum. Laut einem Bericht, der ursprünglich 1895 in der Boston Post veröffentlicht wurde, wurde Mordrake mit einem extra Gesicht auf der Hinterseite seines Kopfes geboren. Obwohl es nicht sprechen konnte, quälte dieses Gesicht Edward auf schreckliche Weise. Laut der Geschichte des Autors Charles Lotin Hildreth wurde Mordrake zur Verzweiflung getrieben und nahm sich im Alter von 23 Jahren das Leben. Nummer 7. Geschichte. Die Geschichte geht weiter, denn Mordrake war der Erbe einer der vornehmsten Adelsfamilien, aber er nahm dies nie entgegen. Er war ein talentierter Musiker, der in völliger Abgeschiedenheit von dem Rest der Welt lebte, sogar von seiner eigenen Familie. Im originalen Artikel erklärt der Autor, dass er eine zierliche Person war und er verglich sein Gesicht mit dem Gesicht des antiken Gottes Antinos. An der Rückseite seines Kopfes hatte Mordrake ein weiteres Gesicht, das ihn schwer zu leiden brachte. Nummer 6. Böser Zwilling. Das Gesicht, das nur einen Teil seines Hinterkopfes bedeckte, wurde als wunderschönes Mädchen beschrieben. Und es wurde gesagt, dass sie so lieblich wie ein Traum war, aber auch so scheußlich wie ein Teufel. Es schien auch Zeichen von Intelligenz zu zeigen und hatte böse Absichten. Die Lippen bewegten sich ununterbrochen und die Augen folgten den Dingen, die sich davor befanden. Wenn Mordrake traurig war oder weinte, würde das Gesicht am Hinterkopf zufrieden und spöttisch grinsen. Laut Mordrake schlief sein böser Zwilling, wie er es nannte, niemals. Auch wenn es der Rest der Welt nicht hören konnte, würde der Zwilling nachts Mordrake schreckliche Dinge zuflüstern. Es sprach über Dinge, von welchen Mordrake glaubte, dass man nur in der Hölle davon sprechen würde. Er berichtete auch, dass das Gesicht ihn dazu bringen wollte, schreckliche Dinge durchzuführen. Mordrake gab nie preis, was diese Dinge genau waren, aber wenn man betrachtet, was als nächstes passierte, dann muss es schrecklich gewesen sein. Nummer 5. Tragisches Ende. Mordrake wunderte sich, ob einer seiner Vorfahren schuldig einer gnadenlosen Sünde war und ob er die Strafe für diese war. Als er mit seinen Ärzten Manvers und Treadwell über sein Leiden sprach, fragte Mordrake sie, ob sie das Gesicht entfernen könnten, auch wenn es dabei zu seinem Tode führen würde. Es ist unklar, ob diese Ärzte eine solche drastische Maßnahme in Betracht gezogen haben oder auch nicht. Am Ende machte das keinen Unterschied mehr. Denn Mordrake nahm es in seine eigenen Hände und erlöste sich selbst durch die einzige Hoffnung auf Freiheit. Obwohl er genau bewacht wurde, schaffte er sein Gift zu kommen und beging so Suizid. Er hinterließ einen Brief mit den Anweisungen, dass wer auch immer ihn finden würde, das Gesicht vor dem Begräbnis zerstören sollte. Mordrake hatte Angst davor, dass es ihm noch in seinem Grab Dinge zuflüstern würde und ihn somit für immer quälen würde. Er wurde an einem schäbigen Ort in einem unbekannten Grab begraben, genauso wie er es wollte. Nummer 4. Echte medizinische Fälle. Ein Artikel, der von Hildreth geschrieben wurde, befand sich in einer 1896 Enzyklopädie mit dem Titel Anomalies and Curiosities of Medicine. Obwohl es die Grundlagen von Mordrakes Zustand beschrieb, bietet es nicht wirklich eine medizinische Diagnose. Es gibt jedoch einige dokumentierte Fälle, an denen er leiden hätte können. Es ist extrem selten und wird Craniopagus parasiticus genannt. Es tritt in siamesischen Zwillingen auf. Wenn einer dieser unterentwickelt ist und weniger funktionsfähig ist, was der Grund dafür ist, weshalb es als parasitisch beschrieben wurde. Meist handelt es sich um einen nicht vollständig ausgebildeten Kopf, der an dem dominanten Zwilling angebracht ist. Ein Bericht aus dem Jahr 2016 zeigte, dass nur 3 der berichteten Fälle von Craniopagus parasiticus die Geburt überlebten, um untersucht zu werden und in der Literatur eingebunden wurden. Nur einer der Fälle, der 2-köpfige Junge aus Bengal, lebte 4 Jahre lang, um untersucht zu werden und starb unter Umständen, die Berichten zufolge nichts mit Craniopagus zu tun hatten. Eine weitere Krankheit, an der Mordrake hätte leiden können, war kraniofaziale Vervielfältigung, auch die Prosopis genannt. Wie der Name schon vorweggibt, werden die Merkmale vervielfältigt, meist am Kopf des Leidenden. In seltenen Fällen kann auch das gesamte Gesicht dupliziert werden.
Die Prosopis ist sehr selten und ähnlich wie Craniopagus parasiticus hat es eine geringe Überlebensrate und der Großteil der Fälle sind Fehlgeburten. Nummer 3. Fakt oder Fiktion. Es gibt einige medizinische Erklärungen für Zustände wie jener von Edward Mordrake. Und der Fakt, dass dieser Fall in einer medizinischen Enzyklopädie auftauchte, mag diesem Fall erstmal Glaubwürdigkeit bieten. Aber es gibt auch einige Dinge, die der dokumentierten Medizin widersprechen. Die Krankheiten, an denen er litt, sind sehr, sehr selten. Häufig gibt es keine Überlebenden, wenn es überhaupt welche gibt, die die Geburt überlebten. Mordrake wurde jedoch 23 Jahre alt. Es muss sich laut Aufzeichnungen auch um genetisch identische siamesische Zwillinge handeln, aber Mordrakes böser Zwilling war weiblich. Auch wenn es als weiblich falsch interpretiert wurde, ist es sehr zweifelhaft, dass es Intelligenz aufwies. Beschreibungen des Gesichts des zweiköpfigen Jungens zeigten, dass es Grimassen schneiden konnte und auch ein wenig die Augen bewegen konnte. Aber auch wenn eine Art Bewusstsein präsent war, es wurde nie Intelligenz observiert. Daher ist der Glaube, dass Mordrakes zweites Gesicht ihm im Schlaf zuflüsterte, sehr zweifelhaft, da es nicht mit medizinischen Aufzeichnungen übereinstimmt. Nummer 2. Quellen. Manche glauben, dass Dr. George M. Gould und Dr. David L. Pyle, die Co-Autoren von Anomalies and Curiosities of Medicine, versuchten, deren Gründe zu decken, als sie es in die Enzyklopädie einbrachten und behaupteten, dass Mordrakes Geschichte von einer glaubwürdigen Quelle stammt. Das einzige Problem ist, dass es keine anderen Quellen von Mordrake bis zu diesem Zeitpunkt gab. Der Text wurde Wort für Wort zu dem Artikel von Hildreth in der Boston Post zurückgeführt, ein Jahr bevor die Enzyklopädie veröffentlicht wurde. Hildreth war als Autor von Fiktion bekannt. Diesen Artikel in einer Enzyklopädie zu erwähnen, hätte der Glaubwürdigkeit schaden können. Der Artikel hatte den Titel The Wonders of Modern Science, Some Half-Human Monsters Once Thought to be of the Devil's Brood. In diesem schrieb Hildreth über deformierte menschliche Freaks, wie sie es nannte. Abgesehen von Mordrake handelt es auch von einem Mann mit dem Körper einer Spinne, einem Mann mit 4 Augen, einer Frau mit einer Fischflosse, einem Mann, wessen Hände und Beine krabbenartige Scheren aufwiesen und viele weitere. Er behauptete, dass er über Mordrake auch einen alten Bericht der Royal Scientific Society herausfand. Es ist unklar, ob eine Gesellschaft mit diesem Namen je existierte. Die Sprache, die in einem Artikel verwendet wurde, der scheinbar wissenschaftliche Quellen aufwies, war mehr melodramatisch und wies keine medizinische Terminologie auf. Es wurden auch keine Beweise gefunden, dass Mordrakes Ärzte, Manvers und Treadwell je existierten. Der Großteil dieser Beweise führt darauf zurück, dass Edward Mordrake Teil der Fantasie des fiktionellen Schriftstellers war, was mit dem Zweck kreiert wurde, Zeitungen zu verkaufen. Diese Art spekulative Fiktion wurde mit anderen Falschmeldungen aus dieser Zeit, wie auch der Cardiff Giant von 1869 oder auch der Schwindel vom Leben auf dem Mond aus dem Jahr 1835 gesammelt. Nummer 1. Edward Mordrake in der Popkultur. Edward Mordrake wurde in der Popkultur sehr beliebt und wurde das Thema vieler Theaterstücke, Schriftstücke, Filme und Lieder. Er inspirierte einen Tom Waits-Song mit dem Titel Poor Edward und 3 Episoden von American Horror Story, wo er von Wes Bentley repräsentiert wurde. Mindestens 2 Romane basieren auf Mordrake und seiner schrecklichen Krankheit. Es gibt auch einen Langfilm, an dem er momentan arbeitet, der den Titel Edward Mordrake bekommt. Vielen Dank fürs Zuschauen. Kennst du noch weitere Details von Edward Mordrakes Geschichte? Lasst es uns in den Kommentaren unten wissen. Und wir sehen uns beim nächsten Mal.